Herzlich willkommen für die Just Drink TV-Sendung. Nous sommes à nouveau présents pour notre émission Just Drink TV. Neben mir der Marc, 19. Juli, on est vraiment plein été, c'est le 19 juillet. Zuerst haben wir das Gefühl, Marc, dass wir so auf einem Betonboden sind. Nein, doch nicht, das ist doch ein bisschen Eis. C'est vrai, on a ici par terre, c'est pas du béton, c'est de la glace. Eisdicke, wie hoch ist es? Quelle est l'épaisseur de cette glace actuellement? Also momentan haben wir etwa von 2 cm bis 1 mm Eis. Also zum Beispiel an diesem Ecke hier nachher sind wir auf 2 cm. 2 cm de ce côté là-bas, oui. Und hinten nachher sind wir nicht bei einer, weil die Betonplatte ist nie ganz eben, weil auf 1800 Quadratmeter ist das ziemlich schwierig. Und darum tut man eigentlich, bevor man mit der weißen Farbe drauf geht, die Betonplatte komplett mit Wasser auslegen, damit sie eigentlich auf Niveau ist, also alles Topgrad ist. Ja. Okay, 1800 mètres carrés de glace. Et pourquoi est-ce que l'on est ici sur cette glace justement? Vous voyez, normalement la glace est blanche. Justement, on va la blanchir. Wiskre, das ist ja, das richtige Wort. Und das geht das. Ganz weiss wird es aussehen. Werbung kommt noch drüber et on verra le résultat final pour pouvoir accueillir les fans en début de saison. Also der Mann neben mir kann jetzt gar nicht froh sein für die Situation, logischerweise, weil es ist eben noch nicht weiss. C'est vrai que Andy, tu ne peux pas être content parce que maintenant, c'est pas encore exactement comme tu aimerais que ça devienne. Das wäre die Idee, kannst du uns Andy erklären. Aber jetzt ist es noch ein bisschen so grau, c'est un petit peu gris und das ist das Endresultat. Genau. Das ist eigentlich so, wie es am Schluss heute Abend aussehen muss. Wir fangen an mit der Weissschicht, Blanchissage. In dem Sinn, wir machen zuerst alles mal weiss, weil, wie wir jetzt sehen, ist der Beton die Farbe, die eigentlich vom Untergrund ist. Und nachher machen wir eigentlich weiter mit den ganzen Linierungen und schlussendlich dann kommen noch die Färbungen oben drauf. D'accord, donc d'abord il s'agira de blanchir, ça va être la première phase. Ensuite il va falloir mettre les lignes et ensuite mettre toute la publicité. Was ist die größte Herausforderung oder Gefahr, dass etwas nicht stimmen? C'est quoi le plus grand défi ou bien peut-être le danger que quelque chose puisse pas fonctionner? Die grösste Herausforderung ist eigentlich, dass man sicher Weissschicht anbringen, die überall gleich viel Weiss hat. Sprich, die Mischung muss stimmen, die Konzentration vom Material. Schlussendlich muss die Temperatur von der Piste stimmen. Das ist eigentlich etwas, was sehr wichtig ist. Wir sind etwa bei minus 6–7 Grad jetzt auf der Platte. Und eigentlich mit dieser Voraussetzung können wir gut arbeiten. Okay, moins 6, moins 7 degrés, c'est la température idéale pour faire en sorte que le blanchissage se passe bien. Et c'est ce que dit Andy, c'est un des plus grands défis, c'est qu'il faut qu'il y ait partout un petit peu la même blancheur pour faire en sorte ensuite d'apposer tout ceci. Das ist ja unser Spritzbalken hier. Okay, und was, ja, für was ist es denn eigentlich? Also, le but, c'est de répartir de l'eau, das kommt ja Wasser raus, nehme ich an. Da kommt Wasser raus und Kreide, sodass man eigentlich das Feld weiss machen kann. Ah, Wasser wird gemischt mit Steinmehl, genau. Wird das gemischt und dann spritzen wir das auf. Okay, und so machen wir noch ein Feld weiss. Ok, donc il y aura le mélange entre de l'eau et puis justement cette farine de craie pour faire en sorte de faire que cette patinoire soit super blanche. Wir machen 2 Schichten, das heisst am Stück. Wir laufen rundum und dann in der Mitte noch den ganzen Teil. Wir müssen 5 Bahnen machen und nachher laufen wir das Ganze noch einmal quer, sprich 3 Anstriche gibt es eigentlich. Ok, donc il y aura différents passages. D'abord, vous le voyez maintenant, ils font sur les côtés. Ensuite, il va falloir faire aussi au milieu et de nouveau en transversal pour faire en sorte qu'il y ait une régularité du blanchissage. Alors les préparatifs vont bon train, ils sont en plein boulot et vous verrez le résultat final en début de championnat. Das wäre sie für Just Drink TV-Sendung. Sie sind wirklich alles am Vorbereiten. Der Endresultat, das seht ihr am Anfang der Meisterschaft. Macht's gut, ça n'est tout pour Just Drink TV.